Oh nein, was sehe ich da? Ist das der böse Pullerman? Hahaha, ich schnappe gleich deinen Puller und stelle ihn in meine Pullersammlung. Nein, bitte nicht böser Pullermann. Plötzlich kam Pullerman zur Rettung. Hier klaut keiner Puller. Oh nein, nicht du Pullerman. Du hast meinen Plan zerstört. Hahaha, böser Pullermann. Geh wieder ins Pullerheim zu den alten Pullern. Nein, da möchte ich nicht mehr hin. Nein. So war die Rettung der Puller vollbracht. Und alle Puller im Land atmeten erleichtert auf. Ende.